Grüß dich zurück. Das war dem guten Shepard doch etwas zu viel in der letzten Aufnahme, drum hat er es Zeitliche gesegnet. Wir werden's jetzt diesmal anders probieren. Speichern. Wir werden das jetzt ganz sachlich angehen. Wir werden versuchen, eine Diskussion zu starten mit den lieben Robotern. Danke. Oh, wer hat denn jetzt das Zeitliche gesegnet? Der Herr. Spezialmunition nicht eingerichtet. Kritischer Systemschaden. Jetzt sag auch, dass der schon wieder ins Gras gebissen hat. Na. Grunt, bist du eh noch da? Na, hoffentlich. Junge. Entschuldigung. Kritischer Systemschaden offline. Systemversagen. Mich verletzt niemand. Net? Entschuldigung. Nimm das! Kritischer Systemschaden. Systemversagen. Offline. Kommt da jetzt noch was oder net? Geh mal da raus aus der Deckung, Shepard. Zeit zu kämpfen. Ja, ja, lass nur kommen, ganz gemütlich. Ich bin Rogana. Dann machen wir das jetzt anders. Systemversagen. Kritischer Systemschaden haben angegriffen. Ich hab ja Zeit. Also, du musst erst aufladen wieder. Feuer. Feindliche haben angegriffen. Kritischer Systemschaden. Offline. Wenn ich mich nicht irre, bingo. Energieversorgung. Leite Energieversorgung um. Mehr hast du nicht zu bieten? Nee. So, lad noch, Shepard, danke. 12 Uhr. Ich hab grad 14 Uhr. Spürt den Blutrausch. Da kommen noch drei Wellen. Arschlöcher. Ich verletz niemanden. Leite Energieversorgung an verbündeten Truppen. Fordere Unterstützung an. Feindliche Truppen haben angegriffen. Offline. Wie viel kommen denn da noch? Leite Energieversorgung um. Sie sind durch meine Schilde durch. Ja. Dann runter mit dir, Shepard. Kritischer Systemschaden. Vorsicht. Systemversagen. Na, ganz a schöne Wellen, was da daherkommen. Kann nicht einmal speichern. Feinde! Ich bin Rogana! Offline. Ich hab's schon gemerkt, Shepard, nur keine Panik auf der Titanic. Das war's für dich. Systemausfall. Na gut. Haben wir das auch. Na, das hab ich's besser gemacht. Was war da? Da war jetzt grad irgendwas Raffiniertes. Element 0. Ach so, ja. Ja, scheiß drauf, wir haben eh schon so viel. Das ist nicht das letzte Mal, dass wir da was kriegen in die Richtung. Na bitte, der Ruffy von den Ninja Turtles war da. Okay, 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 okay. Alles okay is, Peterle. All right, songt Leit. Haben wir da hinten noch irgendwas? Nö. Oh mein Gott. Wie kann ich es nur wagen, Spiel, gell? Einmal. Zweimal. Ja. Das wird immer knapper. Irgendwann einmal wird's nimmer gehen. Sehr gut. Sehr gut. Wir sind relativ gut unterwegs, aber nur relativ. Gut. Ab zur nächsten Anomalie. Bissel was haben wir noch, wie du siehst. Dauert halt noch ein bissel, bis wir das alles haben. Jacob, Goliath, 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 Goliath. Da. Ich habe eine Anomalie geortet. Ja, das lies jetzt aber nicht vor. Das wird mir jetzt schon ein bissel zu blöd. Da haben wir nochmal. Sonde unterwegs. Ein paar Söndchen haben wir noch. Element Zero können wir noch ein bissel was mitnehmen, wenn du willst. So. Sonde gestartet. Gut, und jetzt da ab zur Anomalie. Bei einem zweiten Patrouillenflug auf der Suche nach Überlebenden, Mistkerle wussten nicht, was sie erwischt hatte. Bei einem zweiten Patrouillenflug auf der Suche nach Überlebenden, Mistkerle wussten nicht, was sie erwischt hatte. Bei einem zweiten Sonde unterwegs. Die Scanner haben etwas gefunden. Söldneraktivitäten auf der Planetenoberfläche geortet. Verschlüsselungsprotokolle der Kommunikation lassen auf Blue Suns schließen. Möglicher Ort einer illegalen archäologischen Ausgrabungsstätte, über die es nur bisher Gerüchte gab. Intentionen der Blue Suns unbekannt. Dann wieder mein Mordin mit und sie. Artefakt beschaffen. Okay. Feind am Boden! Einer ist erledigt. Ja! Sauberer Treffer. Sehr gut, Freunde. Sehr gut, sehr gut. hätte lieber Rückenwind. Was, Rückenwind? Aha. Wer hätt gesagt, wir laufen a bissel, Shepard. Ich bin ein Trottel, die falsche Tasten aa noch. Na, da brauch ich nix. Ich brauch da was. Klar. Feind am Boden! Ohne Probleme. Sehr gut, sehr gut. Boah, ich mag die Truppe einfach. Hab ich aber jetzt, glaub ich, schon 300 Mal gesagt. Gescheißen, den hab ich gar net gesehen jetzt da oben. Oder die Truppe da oben. Na gut. Geh Scheiße, ich komm da net zu, wie. Beeindruckend. Ja, danke schön. Überlaste ihr Nervensystem. Sehr gut, Leute, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Ja, wie gesagt, das is a KI, die kannst wirklich brauchen. Bitte um Unterstützung. Commander Santiago, hoffentlich geht es Ihnen gut. Wir benötigen nochmal Ihre Hilfe, um uns selbst, unsere Ausrüstung und unsere Artefakte zu transportieren. Ich habe unseren Vertreter losgeschickt, damit er Ihnen die Details zur Transaktion bespricht. Natürlich, und einen Staubsauger verkauft er auch gleich. Angesichts der heiklen Natur unserer Fracht erwarten wir in dieser Sache absolute Diskretion. Natürlich is a Shepard aa unterwegs, also da kannst du Diskretion haben. Wahnsinn, Wahnsinn, der erzählt das ja gleich gar net einmal. Gut. Ich hätt können in den anderen Raum aa umgehen. Egal. Uah! Löscht sie aus! Jetzt, solange ihre Schilde unten sind! Ah, ausgezeichnet gezielt. Ja, danke schön. Danke schön, Mordin. Das kommt jetzt gerade recht. Wo is der Anus? Da hinten. Klar. Wo müssen wir hin? Da auf. War da net a Tür? Na, da war kaa Tür. PDA, wo is a PDA zum Lesen? Ich bin ja net dumm, oder? Da hab ich grad a PDA gesehen zum Lesen. Wo? Wird schon irgendwo auftauchen. Jetzt zeigt's mir wieder da in die Richtung. Da. Sobald das Artefakt gesichert wurde und unterwegs ist, haben Sie und Ihre Männer ein Rendezvous mit Captain Voorhees an Bord der MSV Strontium Mule im Alalalala. Unterstützen Sie Voorhees, falls nötig. Na bitte. Okay. Das war mir neu. Wieder a Vision über die Reaper, Kollektoren et cetera. Ja, aber irgendwo is jetzt noch a Schiff zum Zurückerobern. Wart a bissel. Mache mer's anders. Frachter zurückerobern. Das müsst das jetzt sei. Tuchanka, wir kommen dem Ende immer näher, dass wir den ganzen Scheiß jetzt endlich bald haben. So. Wo is jetzt dieses Raumschiff zum Batala, Batatata? Wo is das Raumschiff? Da. Blub. Die Strontium-Mulle. Verlassenes Schiff ist registriert und durch Beschuss sichtbar beschädigt. Schiff antwortet trotz Lebenszeichen an Bord nicht auf Funksprüche. Übertragungen mit bekannter Chiffrierungsroutine der Blue Suns aufgefangen. Luftschleusen sind dicht, aber das Betreten des Schiffes ist durch eine Notfallklappe im Frachtraum möglich. Na bitte. Wir nehmen den mit. Schun langsam gengen mir die Ideen aus, wen ich noch mitnehmen kannt. Ha, ha, ha. Blue Suns besiegen. Aha. Ich darf speichern, schön. Kurzer Augenblick, ich speicher aber mehrmals. Veteran. Ho, ho, ho. Au. Danke. Hab einen. Wer hat noch nicht? Wer will noch mal? Richtig geile Hacken, richtig geile Arbeit, Mädel und Bua und Junge und alter Mann und junge Frau und ja. Hammer alles durch, passt. Was zum Teufel haben die hier gemacht? Jack, wenn ich das wüsste, hätte ich es dir schon längst verraten, aber ich weiß es noch nicht. Alle Schleusen abgeriegelt. Schön. Sehen Sie hier noch jemanden? In einigen Sekunden, ja. Ich brauche Deckung! Aber der Betäubungsschuss, das is a saugeile Mechanik. Ich lad jetzt einmal nach. Na, hast du schon gefangen, wie der scheppert mit die Schilde? Ja. Schön gemacht. Dankeschön. Verteiler. Muss man doch reinkommen. Natürlich. Face-Dominanz Individuum. Erledigt. Wollts leicht schmusen, weil's so eng zammensteht's, es zwa, hä? Anscheinend. Immer mehr. Wie groß is denn das alles? ULG-Antrieb beschädigt und mit minderwertigen Teilen repariert. Erhöhtes Risiko eines Totalausfalls. Aha. Aha. Feuere Schlagschuss ab! Ah, voll geil. Ja, schön langsam. Ja, schön langsam. Es hat sehr lang nur dauert, bis ich dahinter gekommen bin mit der Mechanik. Was? Söldner Transmitter? Wo? Da hinten, glaub ich, oder? Ja, wo is da bitte der Söldnertransmitter? Bin ich jetzt schon komplett bescheuert? Greife Feind an! Boah. Das kann dir glatt auf die Nüsse gehen, dieser Tag, gell? Was zum Teufel ist dir passiert? Tja. Wenn ich das nur wüsste. An der Sicherheitskonsole möglich. Aber wo is die? Aber da is nämlich auch alles zu. Ich weiß ja nicht, für wen zum Teufel Sie sich halten. Aber wenn Sie einen Fuß auf die Brücke setzen, werden Sie um einen raschen Tod betteln. Ah. Kommunikationsportal funktionsuntüchtig. Da muss man doch reinkommen. Natürlich, Mädel. Bei der Jack musst aufpassen, die haut da die Goschen ein. So. Erledigt. Sehr gut. Gehe in Deckung. Kinetisch haben versagt! Muss ich mich da jetzt schon wieder mal so lang kümmern, hä? Hab schon! Sanitäter! In Nähe der Deckung bleiben! Ja, wir können uns eins leisten. Ihr geht mir auf die Nüsse. Okay. Hinterhalt! Was? Ein Hinterhalt? Ein Hinterhalt, der vor keinem Hintern Halt macht. Setzen! Das ist der letzte Eintrag von Captain Jared Barnes, Kommandant der MSV, blam blam. Wenn Sie das hier lesen, sind ich und meine Crew tot. Vor 2 Wochen haben wir auf ein Notsignal reagiert, das sich als Falle der Blue Suns entpuppt hat. Wir konnten entkommen, wurden aber schwer beschädigt. Halten Sie sich von den Koordinaten in diesem Log fern. Wenn Sie den Behälter in unserem Frachtraum finden, dürfen Sie den Inhalt gern behalten. Die Autorisierungscodes befinden sich verschlüsselt in diesem Log. Dechiffrierung erlaubt. Halten Sie Ihre Männer bereit, ich kann die Eindringlinge schon hören und sollten Sie damit rechnen, uns hier helfen zu müssen. Und Sie sollten damit rechnen, uns hier helfen zu müssen. Der Captain war nicht sehr mitteilsam, aber ich habe seine Codes der Blackbox des Schiffes gefunden. Wir können den Behälter öffnen, aber vorher müssen wir diese Eindringlinge umlegen. Wo hieß? Aha. Da san sicher net wir gmant. Na komm, steh auf, du Trudel. Den schnappe ma jetzt, den Bortis. So, wo müssen ma jetzt hin, da obi? Wo san dann jetzt die zwo hin? Na ja. Alle Feinde der Blue Suns wurden eliminiert. Die fragliche Fracht befindet sich wahrscheinlich auf dem oberen Deck des Schiffs. Bussi, Bussi, Eddie, Bussi, Bussi, Bussi. Hier ist der Plan. Halten Sie Ihre Männer unter Kontrolle und einsatzbereit. Die Eindringlinge sind der Schlüssel. Sobald sie die Brücke erreichen, wird Voorhees nach uns rufen. Reagieren Sie nicht darauf. Die Eindringlinge erledigen ihn für uns und wir bekommen die Codes für den Behälter selbst in die Finger. Schalten Sie dann alle aus, die auf Ihrer Liste stehen. Je weniger übrig bleiben, desto größer der Anteil für jeden von uns. Na bitte. Was? Ah. Dann hammer. Und oben weiß und drunter schöne Schuhe. So, dann. Das könnte nützlich sein. Ja. Kurzen Augenblick. Mal da umschauen, vielleicht find ich noch was. Nö.